Dein Spiegel lehrt dich, deiner Schönheit schwinden, Die Uhr wie kostbare Minuten fliehn. In blanke Blätter läßt dein Geist sich binden, In diesem Buch, das dir zur Lehre dihn, Die Runzeln, die der Spiegelzeit, Gemahnen ans offene Grab, wie es für dich bereit, Die Zeiger deiner Uhr, sie sollen dich warnen, Wie diebisch Zeit flieht in die Ewigkeit. In dieses leere Buch schreib alles nieder, Dem sonst vergessen droht, einst wird dich's freuen, Siehst du die fremdgewordenen Kinder wieder Mit deinem Geist Bekanntschaft zu erneuen. Wenn du für dich nach solch Geschäften suchst, Es bereichert dich und auch dein Buch. WESIT FEZTL 48